. . . . . . Was hast du alles dabei? Alles, was man für Schwimmen braucht. Ich hab nur Handtuch dabei. Bruder, was hast du denn alles dabei? Ich hab nur Handtuch dabei. Bruder, ich hab alles dabei, Bruder. Grillanzünder, Tabak. Hier für die Dings. Und was keiner hat, mein Bruder? Zange. Und guck mal noch hier. Ich hab meine Hose vergessen. Badehose. Bruder, wer nimmt Shisha mit bei 45 Grad ein Schwimmbad. Aber vergiss Badehose. Ich hab meine Hose vergessen. Bruder, ohne Shisha wär auch Schmudde. Komm einfach mit. Alles, was ich hab auch. Continue zu tun. Ich bin gut. Ich kann das nicht blueprint. Entfangen. Dann kannst du sagen. Wie geht's ihm. Dann kannst du dich nicht wirklich. Oh, klar. Du musst. Du musst. Musik Servus, Jungs Servus Zu dritt? Ja, Bruder Keine Mädels dabei heute? Ne, die sind drinnen, die warten auf uns Baller, wir machen keinen Stress Heute keine Chance, es tut mir leid Komm, schon nicht extra Polo angezogen Bringt heute leider nichts Ich würde euch bitten, gerade hier rechts raus zu gehen Schönen Tag noch Scheiß drauf, ich montere Schwimmbad Komm, scheiß drauf, geh ins Stadion da Na, Allah, wo kommt der? Hallo Bruder, die Jungs sind einfach nicht reingekommen Komisch, Digga Hast du keine Gästeliste geklärt? Bruder, von wo soll ich Gästeliste klären? Ich dachte heute wird locker, Mittwochabend, Allah Was machen wir jetzt? Ich hab doch gar nichts gemacht, glauben wir doch Ich hab keinen Bock auf dich, Mann Oh mein Gott, ich hab lieber ganz komplett eine Rolle Ich hab doch gesehen, wie du mit Adam vom Fünfer gesprungen bist, Mann Wir waren ja nur im Babybecken Da liefen, ich wusste nicht mal, dass er kommt Jackie hat den gerufen Ach, Flachs, bist du nicht, Mann Jungs, haben wir doch ein Video von dir geschickt Ich weiß nicht, was die gemacht hat Wir haben gar nichts gemacht Wir haben gar nichts gemacht Wir haben den gerufen Ich wusste nicht Ich weiß nicht, dass er kommt Jackie hat den gerufen Die steht doch auf den Warum bist du eigentlich so frisch hier? Mit Fünf noch so so, ne? Alle Fünf noch frisch Zeig mal die Füße Was nimmst du eigentlich so hässlich auf? Ach, boah, was geht denn hier, Bruder? Ey, scheiß mal da drauf, Bruder Geh mal diese Dings mischen, bevor wir bei Tür stehen Schnell, trete dich um, trete dich um, Bruder Bruder, bist du behindert? Sind wir im Konten, oder was? Hast du Tüten, Alter? Bruder, keiner soll die Mischung sehen Jetzt krippe einfach, trink Oh, der Bruder trink nicht so viel, Bruder Der ballert, gell? Ich trink keinen Schluck mehr, Bruder Ich auch nicht mehr, Bruder, sonst ich bin Hacke Ausweise, bitte Krass, die Dame Ich habe meinen Ausweis vergessen Okay, heute machen wir noch eine Ausnahme Aber schaut, dass ihr bitte das nächste Mal einen Ausweis dabei habt, okay? Okay, danke Aufgeregt, Bruder Ich habe ein mieses Gefühl, Alter Ich glaube, wir kommen nicht rein Weißt du was? Wir klären uns ein paar Cheeks Und dann gehen wir mit denen rein Ich kläre die da vorne Yes, ich kläre die da vorne Yes, ich kläre die da vorne Hey Mädels, was geht? Alles klar? Wie geht's? Ich bin noch mit einem anderen Kollegen da Wollt ihr vielleicht mit uns reinkommen? Der steht auch hinten, ist der Halit Nein Nee, ich habe auch einen Freund Ich halte nicht nur reden einfach Äh, ist doch nicht so schlimm, oder? Wir können das doch einfach Alles klar Alles klar Alles klar Alles klar Hey, Kredibil! Was geht ab? Was geht ab? Ich habe schon nie in Frankfurt gesehen, Bruder Ich dich auch nicht Was geht ab, Mädels? Habt ihr einen Tisch? Nein Wollt ihr einen Tisch? Ja, warum nicht? Was? Was für Bändchen? Ihr wollt doch... Mit mir wollt ihr nicht? Hi, Servus! Servus Jungs! Tut mir leid, heute bisschen zu leger Dein Kollege ist okay, er kommt rein Digga, willst du beflachsen, oder was? Digga, ich habe gesagt, zieh dich vernünftig an Digga, aber wo kommt jetzt dieser Abzug her? Warum hast du keinen an? Du hast eben noch Schnorcheln hinterher, wo holst du überhaupt Schnorcheln? Digga, hast du vergessen, dass die ein neues Becken haben? Digga, warum musst du nicht richtig haupt, gell? Hey Digga, du hast gesehen, was hier los ist Das sind die letzten Sommertage, ich muss da rein Auf korrekt Korrekt? Servus Servus Jungs Zu zweit da? Ja Wie bei den anderen, bisschen zu leger, tut mir leid Ich wusste das auch Bruder, und ich habe umsonst eine Shisha mitgenommen Warte, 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 ganz kurz Hast du gerade Shisha gesagt? Ja Bruder, Shisha Ich habe Kohle dabei, Apfel, Doppel Apfel Ich habe, wie heißt das andere? Apricle Cream Bruder Apricle Cream Bruder Apricle Cream Bruder Ich habe sogar Kohleanzünder, Kohle, alles da Bruder, komm mal ganz kurz mit, ich habe hier ein Barberplatz vor dir Ja, ich meine Bruder, danke Barberplatz, oder? Barberplatz, einfach da lang Barberplatz Sag mal ganz kurz von der Lautstrecke, Servus Jungs, Servus Jungs, Servus Jungs Servus Jungs Servus Jungs Hey Mädels, wie geht's? Alles klar, alles klar, wie geht's? Verdammt Dein Kollege ist okay Ich komme weiter Er kommt rein Er kommt rein Er kommt rein Er ist los Wir klären ein paar Chicks Wer sagt 3, 2, 1? Einfach rechts raus zu gehen Ich denke immer nach Mädels Das ist alles klar Stopp